You're just another scar placed on my heart. Sign that we are made to be apart. And even though you might not be the one, I'm gonna miss you. Guten Morgen, Leute. Oh, ich bin heute richtig müde. Koray hatte heute wieder eine sehr schwere Nacht. War nur am Weinen. Jetzt haben wir auf jeden Fall 8 Uhr. Wir sind wach. Mir war gerade richtig kalt. Darum habe ich versucht, den Kamin anzumachen. Ist er wieder ausgegangen, weil ich mich nicht gut drum gekümmert habe. Aber dafür habe ich es geschafft, mir hier wieder mein leckeres Frühstück zu machen. Das werde ich jetzt schnell essen. Und dann stille ich den Koray. Und später kriegen wir vielleicht noch Besuch. Mal gucken, ob die wirklich kommen, weil die haben uns auch noch keine Uhrzeit genannt. Vorher wollte ich noch ein bisschen aufräumen, putzen, die Couch nochmal nass reinigen. Und ja, das Wetter sieht heute auf jeden Fall gut aus. Ja, mal sehen. Dann bis später. Ah, jetzt brennt es wieder. Oh yeah, oh, das wird jetzt richtig stark. Oh, Koray probiert seinen Spielbogen aus. Oh mein Gott, Leute, ich habe bei DM hier so Reinigungswattepads für den Koray bestellt. Und irgendwie ist in meinem Warenkorb hier so Haferdrink gelandet. Dann habe ich jetzt einfach auch 3 Packungen mitgesendet bekommen. Ich kann mich einfach gar nicht dran erinnern. Ich glaube, das habe ich aus Versehen da reingetan. Ich habe mir das auf jeden Fall angeguckt, aber ich habe es nicht in den Warenkorb getan. Keine Ahnung. Naja, die habe ich jetzt auf jeden Fall auch mit dabei. So, wir kriegen jetzt gleich Besuch und dafür habe ich einmal hier Baklava und diesen Kuchen und noch so Windbeutel. Das mache ich jetzt gleich auf den Teller. Mein Freund ist gerade noch mal kurz runter mit dem Scooter und holt ein paar Getränke. Meine Schwester und ihr Freund, die sitzen hier schon am Tisch. Hallo. Hi. Die filmt hier einfach. Was sagst du? So, habe nochmal hier mein Outfit gewechselt. Meine schöne blaue Sporthose, ein gelbes T-Shirt und mein gelbes Schwangerschaftskleid habe ich Caro geschenkt. I've been feeling so small. Das ist voll viele. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. Von Tante Caro geschrieben. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my. So, wir sind kurz mit Koray drinnen. Ein bisschen ausruhen. All dem wird das immer zu viel. Hallo. Wie es geht? Wir fahren gleich noch zu Kaufland und tun uns lecker essen und gleich machen wir endlich die Marshmallows. Weil du bist gestern einfach nicht gekommen. Warum sind sie nicht gekommen? Okay. So, wir sind jetzt bei Kaufland und holen uns ein paar Snacks für heute Abend. Koray ist auch dabei. Und mein Freund ist gerade arbeiten, der kommt gegen 10 wieder. Dann machen wir, glaube ich, den Kamin an. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go.